Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal mein Jesus Barmherzigkeit. Barmherzigkeit mein Jesus für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Blut drehen in dem himmlischen Vater auf. Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihrem Fluttränen. Dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, Nervvater Jesu Christi und wache Bräutiger, der Allerheiligsten Jungfrau Maria. Bitte für uns und für die Sterbenden diese Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig, wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Mit der großen Bitte, diesen Liebessach, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulschschlag, tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Erf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, Tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus. Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Sei gegrüßte weiße Lilie der strahlenden und ewig ruhenden Dreueinigkeit. Du leuchtende Rose, himmlische Anmut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte. Nähere unsere Seele mit göttlichen Einströmungen. Amen. Amen. Jungfrau Mutter Gottes, mein, lass mich ganz dein Eigen sein. Deinem Leben, deinem Tod, deinem Unglück, Angst und Not. Deinen Kreuz und bitterem Leid, dein für Zeit und Ewigkeit. Jungfrau Mutter Gottes, mein, lass mich ganz dein Eigen sein. Mutter, auf dich hoff und baue ich. Mutter, zu dir ruf und seufze ich. Mutter, du Gütigste, steh mir bei. Mutter, du Mächtigste, schutz mir lei. O Mutter, so komm, hilf, bete mir. O Mutter, so komm, hilf, streite mir. O Mutter, so komm, hilf, leid mir. O Mutter, so komm, und bleib bei mir. Du kannst mir ja helfen, O Mächtigste. Du willst mir ja helfen, O Gütigste. Du musst mir nun helfen, O Treueste. Du wirst mir auch helfen, Barmherzigste. O Mutter der Gnade, der Christenrot, du Zuflucht der Sünder, des Heiles Pott. Du Hoffnung der Erde, des Himmels Zier, du Trost der Betrübten, ihr Schutz von ihr. Wer hat je umsonst deine Hilfe angefleht? Wann hast du vergessen ein kindliches Gebet? Drum rufe ich beharrlich in Kreuz und in Leid. Maria hilft immer, sie hilft jederzeit. Ich rufe voll Vertrauen im Leiden und Tod. Maria hilft immer, in jeglicher Not. So glaube ich und lebe und sterbe drauf. Maria hilft mir in den Himmel hinauf. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Öligkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.